Hallo, herzlich willkommen. Heute gibt es ein Video, in dem gezeigt wird, wie man einen Roller reifen. Hier im Roller. Ausgebaut, Auspuff muss man ein bisschen lösen. Gut, wir müssen lösen, kriegt man Draht so raus. So. Hier ist der neue Reifen. Das ist nur mal schmaler sogar, aber das ist der vorgeschriebene. Und der soll jetzt hier drauf. Abgedrückt habe ich den Reifen an einem großen Schraubstock. Das ging eigentlich sehr gut. Einmal rechts gespannt, immer links. So. Jetzt versuche ich mal, das mit der Kamera einzufangen. Ohne dass ich die Kamera viermal abräume. Das wird ein bisschen anstrengend jetzt vielleicht. Mal probieren. Da ist hier nicht Werkzeug dafür. Ich muss jetzt im Bild sein. Ich will die Kamera jetzt nicht vor mich stellen, dann sehe ich nämlich nichts und habe die Kamera am Weg. So, schmieren wir das Ganze ein bisschen ein mit Prügelwasser. Damit das ein bisschen leichter rutscht. So, jetzt gucken wir mal, dass wir das mit der Kamera da hinkriegen. Man greift hier hinter den Mantel, drückt hier ins Bett und setzt nach. Dann kann man noch ein Bild. Ja. Man sollte vielleicht nicht so große Stücke machen. Das wird abgerutscht. Okay, hinten dran. Will nicht. Dann müssen wir weniger machen. Ja, das ist natürlich nicht so einfach wie mit der Montiermaschine. Aber das macht man, hat schon ein paar Mal gemacht. So, mal gucken, dass der hier drin bleibt. So, das Ganze hat er schon verspielt. Das war die erste Seite. So, ein bisschen gucken, dass man das Ventil nicht gerade drüber zieht und kaputt macht. Das ist nicht so sinnvoll. So, eigentlich ist die zweite Seite ein bisschen schwerer als die erste. So. Da kann man das aus. Ja, was sind noch ein Bilder? Drehen wir das Ganze mal. Da habe ich jetzt nicht sonderlich geschmiert. Vielleicht muss ich das noch machen. Ich klemme jetzt mal die Eise hier am Mantel fest. Dass man nicht mehr rausrutschen. War nicht so richtig. Gehen wir noch mal so drüber. Jetzt wird das Eisen nach. Das Felge hier ist jetzt nämlich so toll. Da würde ich noch Felgenschoner aufsetzen. So, hat auch verloren. Weg damit. Jetzt muss man schauen, so Reif hat Laufrichtung, die meisten, oder sind asymmetrisch. Der läuft in die Richtung. Das Felge ist so. Da muss der Reifen so rum. Pfeil in Laufrichtung. Also hier die Laufrichtung, Felge läuft so rum. Schmieren wir den Reifen aber noch ein bisschen mehr.
So, aber ich glaube, machen wir anders da. GoPro-Aufnahme stoppen. Jetzt habe ich mal pures Bril genommen. Also Spüli, muss kein Bril sein. Bril war ja Werbung. So, bis jetzt hat die ganze Sache, okay, 10 Minuten gedauert. Mit öfters macht jetzt mal Routine. Wo es mehr Arbeit war, war bei meinem Elektroroller. Weil da noch der ganze Motor mit der Narbe drin sitzt. So. Nochmal die Richtung kontrollieren. So oben. Mal drüber geschoben. Das alles hier festhalten. Wenn ich noch irgendwo im Bilde, kann man halt jetzt mal aus. Müsste noch zu sehen sein. So, der Mann geht natürlich noch besser. Kann aber noch Felge festhalten. Ja. Der will jetzt nicht so wirklich. Ja. Müssen wir ein bisschen tiefer reinsetzen. Also Montiereisen, das ist Gold wert, hat nicht viel kostet. Ich glaube noch keine 20 Euro. Was man sieht, hier noch mal rein. Beste erst mal flach und dann gedreht. Da geht er meistens besser rein. Bisschen weniger gewölbt. Jetzt, gut. So, dann kann man wieder drehen. Fertig, eine Seite. Ein bisschen Flütschi verteilen. Das ist eigentlich A und O an der Sache. Wer gut schmiert, der gut fährt. Spruch kommt nicht von ungefähr. Okay, eigentlich der Reifen dreht auch nicht durch nachher. So. Das Ganze dreimal. Jetzt wird es halt ein bisschen komplizierter. Das heißt komplizierter, ein bisschen anstrengender vielleicht. Aber vielleicht flutscht auch gut. Ja. So, immer ein bisschen umgreifen. Ist wieder so weit rausgerutscht. So, nochmal. Ja, ich bin noch ein Bild mit dem Ganzen. So. Der hat schon wieder verspielt. Und schön ist der Reifen montiert. So. Wenn der jetzt nicht stramm sitzt beim Luftaufblasen, ich mache eigentlich immer das Ventil raus. Dann sieht man es, ja. Blase dann auf. Ich habe jetzt aber keinen großen, starken Kompressor. Das ist halt immer ein bisschen ein Problem. Und dann hier nicht abdichtet. Einmal ein Spanngurt hier rum, in der Mitte vom Reifen und stramm gezogen. Dann geht er direkt die Seitenplank bei. Und dann macht er auch die Luft drauf. So, jetzt ist hier zufälligerweise ein Ventilköpfchen drauf, dass man auch mit dem auch Ventile drehen kann. Ich mache jetzt mal rein, eventuell muss ich wieder rausmachen, bis der Reifen sich gesetzt hat. Und dann rein. Das sehen wir aber dann. Das würde ich jetzt aber nicht mehr im Video zeigen, weil das zu lang dauert. Wie gesagt, wenn er jetzt sich nicht aufbläst, Spanngurt einmal rum
und dann aufblasen, dann geht dann wieder anbauen. Anbauen muss ich nicht zeigen, weil es mir gut geht. So, Rad wieder drauf, Auspuff wieder fest, fertig. Das soll es gewesen sein für dieses Video. Dann sage ich mal vielen Dank fürs Zuschauen. Ich konnte dem einen oder anderen was zeigen und helfen. Könnte man zur Not auch unterwegs machen, wenn man das Werkzeug dabei hat. Ja, das hat jetzt gut gegangen mit der Luft drauf. Ich muss nichts beidrücken. Vielleicht mit einem kleinen Kompressor. Dann mache ich jetzt 2 Bar. Also hat sich schön angepasst. Und dann zeige ich auch noch kurz, wie ich Reifen montiere. Da habe ich alles gezeigt. Also Felgen montiere. GoPro-Aufnahme stoppen. GoPro-Aufnahme stoppen. So, ich hoffe jetzt, dass er so was mitbekommt, dass die Kamera halbwegs vernünftig steht. Ich denke, den kann man gerade mal die Bremsbeläge checken. So, der Auspuff. Ah, das war meine Kamera. Glück gehabt, nicht kaputt. Der Wind, das himmlische Kind. So, mal so hin. Also mein Auspuff kann man hier bewegen noch ein bisschen. Ist nicht ganz abgeschraubt. Ziehen wir das Rad mal hier drauf. Auf die Narbe aufstecken. Passt rein, hopp. So. Meistens ist hier noch so ein Ring. Kommt dann die Mutter. Die Mutter. Feine Sache ist, wenn man einen Schlagschrauber hat. Also mache ich mal das Schutzblech hier hoch. Auspuff bei. Jetzt bin ich irgendwie auf der falschen Seite von allem. Kann man auch mal umstellen. Kabel weg. So, Position wechseln. Jetzt machen wir hier mal erst das Rad fest. Ich weiß nicht, ob man was sieht. Ich hätte mir das Handy dabei holen. So, kann man natürlich einen Holzheber, wenn man will, wenn es auf dem Boden steht. Schutzblech hier wieder ranhängen. Auch blöd gemacht. Ja. Im Prinzip sollte verstanden sein. Hier die Auspuffschraube rein. Das alles anziehe, das soll es dann aber gewesen sein. Also, Hexenwerk, bei manchen muss man halt den Auspuff ganz abmachen, wenn es sich nicht bewegen lässt. Und noch 2 Schrauben am Krümmer. Oder manchmal Sierra Shell. Das ist ein bisschen unterschiedlich. So, jetzt hoffe ich, dass das irgendjemandem geholfen hat. Dann sage ich mal bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. GoPro-Aufnahme stoppen.